Herzlich willkommen zu Netz Natur. Heute spielen wir Guess the Animal Sound Game 2. Wir fangen an und müssen jetzt ein Tier anhand vom Ton herausfinden. Und auf dem Fachgebiet bin ich ein Experte. Ich sag, dass ich keins falsch habe. What the fuck? Ich sage Pfau. Digga, was ist das? Schon verdammt schwierig. Ein Pfau? Ein Peacock. Das ist ein Pfau, oder? Ist es ein Pfau-Chat? Oder ist ein Pfau? Ich bin gerade los, Digga. Ich weiß nicht, ob das ein Pfau ist. Das ist ein Pfau. Okay. Das erste haben wir schon mal richtig gehabt. 1 zu 1. Ist ein Elefant. Ist das schon ein Elefant gewesen? Eine Kuh? Schon logisch. Ein Humpback Whale. Also wer das nicht kennt, in meinen Augen auch einfach nur lost, Digga. Digga, das klingt genauso, wie wenn man Milo kein Essen gibt. Ein Gückel. Ein Hahn. Ja, das wissen wir. A Rooster. A Rooster. Haben wir... Ja, kannst du jetzt mal die Fresse geben, Digga? Haben wir einen gehabt bei uns im Garten mal. Ist dann gestorben. Ich sag Müs oder Meerschweinli. Digga, ich hab's gesagt, der Profi, Digga. Das klingt wie ein Töff. Das ist safe ein Töff gewesen. Was ist das gewesen? Was ist das gewesen? Ein Esel? Nein, das ist nie. Das ist ein Töff. Ich sag einfach ein Töff, Digga. Aber das ist ja. Ein Krokodil hörst du auch nie. Es gibt auch die, die hörst du nicht und dazu gehören Krokodil. Das kenne ich von neuem. Das ist irgendein Bird. Das ist irgendein Bird. Ein Truthahn. Ja, Truthahn kann sein, Truthahn kann sein. In einem Truthahn sehe ich mich schon. Also, nicht im Truthahn, aber jetzt beim Roten. Also in einem Truthahn wäre schon ein bisschen weird. Ist ein Turkey ein Truthahn, Chat? Digga, ich bin so lost, ey, ich kenn doch... Ich bin lost, Digga. Lost in den Chat. Das ist unsere Sicherheitsanlage, wenn irgendjemand einbricht. Chat, was ist das? Das ist ein kleines Tier. Wenn man so auf einer Maus drauf steht, habe ich das Gefühl, tönt es so. Kein Plan. Warte, wir müssen etwas sagen. Ich sag, ein Erdmännchen. Digga, aber der sieht übel nice aus. Ey, Mann, wenn du im Zolli schaffst und du musst den ganzen Tag neben dem Dude arbeiten. Alter, so tönt's, wenn ein Zug bremst, Digga. Das ist sicher ein Vogel. Das ist ein Schwan. Das ist ein Schwan. Ja, also das kann man durchgehen als Schwan. Das kann man durchgehen als Schwan, ja. Das ist ein Nistle. Nein, das ist ein Bird. Ein Blaubird. Oder ein Amsel. Nein, scheiß drauf, Digga. Aber das, Chat, das ist jetzt der Milo. Was ist das? Das ist ein großes Tier, ein Nashorn. Ich sage ein Nashorn. Nashorn oder Nilpferd? Ein Hippo. Ist ein Hippo ein Nilpferd? Ist das Gleiche? Schon, oder? Ey, ich bin so schlecht mit Englisch und deutschen Tiernamen. Ist es jetzt ein Leu oder ist es ein Tiger? Ich sage, es ist ein Leu. Es muss fast ein Leu sein. Na komm, scheiß drauf, Digga. Ey, ich bin doch nicht der Mosen-Dude. Wetten wir da den Mosen, dem könntest du das vorspielen, der kennt alles. Aber es ist ein nices Video. Das ist jetzt aber ein Schneedöff. Oder ein Motorbike. Das ist aber nicht ein Leu. Das ist nicht ein Leu. Ja, ein Elefant. Bro, ein Elefant tönt einfach 1:1 wie ein Fiat von 1970. Das ist eine Eule. Ist das eine Eule? Das könnte eine Eule sein. Oder ein Wal. Ja. Ein Strauß. Ja. Das habe ich von Anfang an gedacht, dass es ein Strauß ist. Von denen sicher habe ich Angst, ich sag's euch. Oh, du, die kennt man. Warte mal. Das klingt so wie. Stellt euch mal vor, Formel 1 Rennen. Lewis Hamilton, macht die Augen zu und dann gibt es so Gas. Stimmt, eine Ente. Das ist eine Ente. Das ist eine Ente. Geile Ente, Digga! Lost in den Chat. Das ist jetzt aber eine Ente. Oder ist es erst? Das ist eine Ente. Das ist doch jetzt eine Ente, oder? Ist es eine Ente? Digga, so tönt doch kein Has. Du kannst mir nicht erzählen, dass so ein Has tönt. Ah. Okay, Chat. Ist es jetzt eine Hummel? Ist es nicht. Eine Hummel ist es nicht. Biene oder Wespe? Ich glaube, es ist eine Biene. Eine Wespe macht mehr nur so. Und eine Biene. Nein, eine Biene macht mehr so. Und eine Wespe macht mehr so. Ey, ich hab keinen Bock mehr, Alter. Oh mein Gott, ey. Es könnte schon ein Schwan sein. Ein Schwan? Delfin? Das ist. Ich sage ein Schwan. Ah. Ey, Kille-Wal, die sind ganz falsch, ganz falsche Tiere. Orca. Ganz falsch. Man meint, die sind lieb, aber die sehen alle, die nehmen die auseinander. Oh! Ist das eine Katze? Ist das eine Katze gewesen? Ich sag, dass ich keins falsch habe. Ey, okay, ich bin los, ich muss schnell. Das ist wieder ein Aff. Eine Hyäne. Alter, der erste Sound, der hört man doch immer im Film. Ist es ein Rab? Also in der Nacht. Ein Adler? Ein Wolf? Stimmt, das ist ein Wolf. Oh mein Gott, bin ich dumm? Ey, ich hab den kompletten Überblick verloren. Ey, Kotz, Mann. Alter, ich hab keinen Bock mehr. Ich hab offiziell keinen Bock mehr auf das scheiß Video. Ja, eine Kuh. Eine Kuh. Das ist aber ein geiles Video im Fall. Chat, ich fühle das Video zu 100%. Das ist ein Sagi. Das ist ein Sagi. Ist das ein Esel? Ist das ein Esel? Das ist ein Esel. Okay. Ja. Das ist ein Geiss, das ist kein Schaf. Das ist ein Geiss. Das ist ein Geiss und ich bin einfach ein Goat in dem Game, Digga. So ein Ding ist das. Okay. Ach so tönt, wenn ein 60-Jähriger am Smashen ist. Boah, was ist das? Ist das ein Stier? Nee, das ist kein Stier. Das ist irgendeine große Katze. Ah, ein großes Tier. Was gibt's noch? Was haben wir noch übrig? Boah, ich weiß gar nicht. Ein Pferd. Ein Nashorn. Ich geh durch! Das ist kein Nashorn! Das ist ein Känguru, Digga! Ey! Alter! Das Video Gold. Das Video straight up Gold. Babyhund. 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 Hyäne. Antilope. Komm. Okay. Was kommt jetzt? Frösch. Frösch. Ente! Das ist eine Ente. Ente oder Frosch. Wenn das keine Ente oder Frosch ist. Okay. Dachs. Eben. Wieso tönt eine Ente so ähnlich wie ein Frosch, wenn man sich das mal überlegt? Das kennt man aber. Aber ich weiß nicht, was es ist. Es ist ein Bird. Ich sag, es ist ein Bird. Ein Eichhörnli. Okay. I see what you did there. Das ist ein Schwein. Jetzt habe ich gar nicht richtig angelost. Das ist ein Schwein, oder? Es ist kein Schwein, es ist ein Pferd. So, jetzt, letztes. Ist das das? Oh. Ist das eine Grille oder eine Maus? Nein, ist keine Grille. Was ist das? Ist das eine Maus? Nein, das ist keine Maus, das ist keine Maus. Aber es könnte eine Maus sein. Ein Otter. Digga, Otter ist Otter, die Mehrzahl von Otter. Otter sehen extrem nice aus. Die sehen so aus, als würde sie durchs Wasser flutschen. Ey, aber nices Video gewesen, Chat. Ich habe das Gefühl gehabt und es hat wieder mal gezeigt, wer in dem Business einfach der Boss ist, wenn es um die Geräusche geht. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went. My mind got stuck in